Muss einer furzen, ist gut. Easy. Gut gemacht. Danke. Jetzt habe ich falsche Spuren gelegt, weißt du, für die anderen. Ja, sorry. Wir spielen da irgendein komisches Free-to-Play-Game, wo scheiß. Wow! Connection Issue. Ah nein, ist gut. Alles klar, alles klar, alles klar. What the fuck? Ich bin jetzt schon wieder rausgekickt. Fuck. Wie viele Frames hast Wow, du? Schon jetzt bin ich wieder draußen. Waiting for players to. Was? What Ist the mir, fuck? Was? Also, das ist Nein, jetzt bin ich wieder drin. ein Premium-Spiel bei Steam kostenlos. Nein, wieder! Ist das bei dir auch? Ja. Waiting for players to regain connection. Oh Mann, ey. Ja, super Start, ey. Okay. Können wir jetzt spielen? Ich glaub's nicht. Also, in dem Spiel geht es darum, Warte, haben wir uns überhaupt vorgestellt? Ja, ich bin der Didi von der Masse und das dort ist der Rocca. Diese. Ah nein, Ich kann warte, nicht auf dich crouch ich schon schiessen. wieder. Also, nein, habe ich vorher auch wollen. Das hat recht Waffen, aber so. Das ist schon so scheiß Frames. Ja, es ist alles Katastrophe. So ist Wie tust du säckeln? Hä? Wie säckelst du? Du säckelst vorher schnell. C, du musst C drücken. Ah ja, voll. Und auf Q hast du Autorun. Und so, wir können so ein paar Regen verschiessen. In dem Spiel geht es nämlich um zu jagen. Ah, der kannst du üben, schau da. Ja, ich will doch nicht üben, ich schiesse auf richtige Tiere, Mann. Für was soll ich üben, Mann? What the fuck, ey? Schon klar ist das free to play. Oh. Okay. Rocca Blocher. Sehen wir meinen Namen schon, gell? Ja. Er ist der Rocca Blocher, wenn Kann du ich das wissen. irgendwo zeigen? Nein. Ich bin echt Ja, Didi Nummer Rocca ist nicht gegangen, alles Mögliche ist nicht gegangen. Also habe ich gedacht, nehmen wir das Beste aus, also Rocca Blocher. Das ist der Banshee. Der Bench. Links von uns ist der Tony und der X-Wostik. Ja, wo hat so scheiß Tier? Lauf mal einig. Wie kann man in-game mit ihm reden? Keine Ahnung. Hörst du mit seinem Game auch noch? Ich habe es nicht gehört. Ich glaube, du kannst echt chatten. Hey, ja, wenn Enter drückst. Ja. Oh. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ja komm, gehen wir einfach mal in den Wald rein und checken jetzt ab, was abgeht. Würde ich jetzt sagen. Aber hey, Rocca. Riesling. Jetzt bist du gerade verschwunden vor mir. Ja, so geil. Dann leg mal ab. Du. Da verschwindet einer einfach zu Gras. Weißt du, Sonst. die Tastaturbelegung ist auch so behindert. Ja. Und vor allem, wenn du mit 15 Frames spielst, ey. Also ich habe 30. Nein, 15 Frames, ey. Keine Ahnung, Die ey. Qualität nicht so hochgeschraubt, weil es lohnt sich ja gar nicht. Ja, okay, ist voll der Pull, aber man merkt voll keine Scheiße. Mir läuft zu flüssig. Sie merken nicht, ob es irgendetwas laggt oder so ein Scheiße. Ja, vielleicht ist das Game allgemein so. Wahrscheinlich kriegst du mehr her. Okay. Jetzt müssen wir aber das Ding nutzen. Die Ohren. Mäh. Ja. Und mit dem tust du sie anlocken. Gehe ich jetzt mal davon aus. Was sind da fucking Tiere? Das ist Viel ein zu lange im Hunter-Game. Wald Das ist nicht einfach so, oh, plups, da ploppt eins auf. Wir müssen sie jagen. Das heisst, wir müssen jetzt ganz langsam vorgehen. Die ganz langsam alle eins gesehen, mache ich Sperrfeuer. Ja, aber wenn eins siehst, aber wenn wir uns so bewegen, weißt du, dann verschrecken wir sie. Wo ist schon wieder Navigation gewesen? Ja, keine Ahnung, ich weiß nicht mehr, das scheiß Oh GPS nicht mehr nein. aufgekriegt. Scheiße. Aber kannst du M drücken? M. Aha, die Map. Okay. Was ist die violette Route? Wenn wir die gehen? Nein, das zeigt einfach, wo andere gegangen sind. Das ist der Toni. Der Toni ist dort durch. Aha. Okay, Ja, ich würde mal sagen, wir laufen hier hin. warte schnell. Kann man nicht reinzoomen? Nein. Siehst du Was den ist- Rotpunkt, den ich gemacht habe? Warte schnell. Rotpunkt, Rotpunkt. Nein. Nein. Ja, ich laufe dir einfach nach. Fuck off. So. Siehst du auf dem Map, was ich gemalt habe? Ja, das Blaue. Ja. Also, wir gehen dort und dann gehen wir dort entlang. Ja. Ja, Am Schluss treffen wir lauf uns dir einfach da. nachher. Ah. Scheissegal. Ey, das ist so ein behindertes Game, ey. Ja, keine Ahnung, ey. Und da mal ein bisschen glücklich. Ja, mach ich. Ich bin schon wieder umdrehen voll Baller, ich denke, dann einer steht hinter mir. Jetzt müssen wir erst hören. Erfolg. Komm, tun wir mal hören, was wir so hören. Wie tönt so ein scheiß Viech überhaupt? So. Hier Ferngläser. Ja, die habe ich auch. Das sind alles so Standardzeug halt. Ah, Kamera. Genau. Die hat Foto gemacht. Wow. Oh. The host quit the game started. Ah. Tony. Ah. So. Tony. Der Server ist abgehackt. Wir sind wieder da. In diesem Glückli. Ich bin immer noch Loading Loggers Point Hunting Reserve. Und Rocco ist das Game abgehackt. jetzt Dort bin ist ich der drin. Rocco Blocher. Rocco Blocher. Wo? Im Hinter dir. Dort. Okay, neuer Start. Oh Mann, ey. Jetzt schauen wir mal auf die Map. Ah ja, stimmt. Ich würde sagen. Was ist das Wie dort? hast du jetzt das so gezeichnet? Ah, Draw. Wir gehen die Linie hier. Campen uns dort hin. Da daher. Ah nein, Den Bereich jagen wir. der daher. Der Bereich. Ja. Aha. Dann machen wir da clear. Nein. Diese. Diese. Ja, genau, diese. Okay, interessant. Kann man nicht irgendwie markieren, dass wir da wollen? Egal. Doch, Doppelklick kann ich irgendwie drauf machen. Ich kriege so einen roten Punkt ab und zu. You don't have enough camping supplies to travel that far. Nein, Ey, egal. keine Ahnung, wann laufen wir doch einfach. Wie kriege ich eigentlich das GPS wieder führen? Keine Ahnung. Null. Warte mal schnell. Was ist das da unten? Ne, Inventory Ja? I. Kapazität, was ist das? Clothing. Ah, okay. Ah, Tap, Tap, Tap. Musst drücken. Dann kriegst du wieder das GPS auf. Habe ich jetzt ein T-Shirt da? Kann ich das T-Shirt nicht rausrühren? Nein, fick dich doch mal. Und wenn du irgendwie auf linke Maustaste drückst, dann piepst dein Gerät. Ja, Bin ich jetzt das hintergegangen? irgendwie das jetzt doch auf dem GPS zeigen, weißt du? So von wegen da und da können sie etwas haben. Ja, ich habe jetzt markiert. Voll krass. Ah, das Rote. Ja, Das der, sehe ich jetzt Rot, auch. der rote Punkt. Ja. Du musst echt auf deinem GPS drückst Tab, Ja, ich weiss. nachher drückst du Rechtsklick, nachher kannst du dort doppelklicken, aber irgendwie zeigt es mir trotzdem nicht an. Bei mir zeigt es an. Ah, okay, das sind Schritte, die ich gemacht habe. Also wie viele Meter ich gelaufen bin. Das ist Die, nicht so unten weit links. hast du noch. Ja, Ah, okay. vom GPS. Okay. Wow, das ist schon ein Das ist Abend. verdammt feister. Ja. L. Lampe. Geht's? Nein. Okay, nein, der Tag fängt erst an. Du, wir sind hier Profi-Hunter. Also ich nehme an, irgendwann hast du nachher einfach besseres Zeug, Kleider und so, oder? Also ich. Jetzt habe ich auch 25 Frames. Ey. Keine Ahnung. Das ist so ein Feuerstell. Ja, muss grad mal mein GPS wieder rein. Ja, und etwa ein bisschen unten dran war der Scheiß, den wir hier haben wollen. Ja, aber sonst gehen wir mal den Feuerstell abchecken. Was wollen wir an der Feuerstelle? Keine Das sind Ahnung, sicher Mann, keine was wollen wir hier? Viecher. Das ist ein Vogel! Wo? Ob uns! Das sind mehrere Vögel. Können wir die auch abknallen? Ja, die im Video haben wir schon mal auf die geschossen. Aber ich weiss nicht, ob wir mit diesem Sniper-Rifle etwas treffen. Wo ist... Der Vogel. Der Gino hat geschrieben: "Bist du ein Jäger?" Ist ein Jäger. Ah. Ist der Bär? Wo? Ah nein, ist ein Mauer. Du hast wie ein scheiß Bär, Mann. Die können uns sicher angreifen, oder? Nein, ich bin echt mit Waffen im Wald, ey. Lauf mal ein bisschen schneller, du Pfeife. Jetzt laufe ich langsamer, what the fuck? Nein. Da hast du gut das Maultier geschossen. Da Weißt, daher musst du sicher stundenlang hängen, weißt du, mega ruhig bleiben. Und ganz langsam laufen. Und irgendwann bekommst du so eine Art, weißt du, so wie so, wie soll ich sagen? Action-Modus. Nein. Bist du das gewesen? Was? Was? Ich habe ein anderes Tier gehört. Was? Wo? Was? Schnell da Glöckle. Was Glöckle? Aha. Ist mir ruhig. Ja. Ich schwöre, ich habe ein anderes Tier gehört. Okay. Jetzt steh mal auf. Dann sind wir einem in der Nähe, oder? Ja, es hat immer noch hinter uns getönt. Aber ich kann es nicht genau sagen, weil ich es eben nicht ganz gehört habe, wie du geschnurrt hast. Okay. Nicht ganz können erkennen. Ich schwöre, ich schiesse jetzt echt einen scheiß Vogel ab, ey. Wir müssen nur schauen, wir sehen kein einziges Tier. Und wenn wir es sehen, versauen wir es. Sicher. Hey, die anderen zwei Zigeuner kommen auch zu uns. Die haben, glaub ich, unsere Markierung gerochen. Ah, Schau dir die Wichser an. Wo siehst du das? Oh fuck. Ja, ich sehe ihre Pfeile, oder nicht? Ah nein, die sind hure weit oben, die sind ganz oben gespawnt. Aber. Diese. Wir gehen zu diese. Wir haben etwa nur 800 Meter oder so ein Scheiß. Niemals würde ich Geld ausgeben für das Game. Nein. Auch wenn es witzig könnte sein. Oh, da vorne ist etwas. Wo? Ah ja, voll. Ah, Fußspuren! Fußspuren. Das sind Spuren. Ah. Siehst Wie hast du das jetzt gemacht? Weißt du, ich kann analysieren. du? Keine Ahnung. Ich habe sie einfach angeschaut. Ich bin vorher über etwas drüber gelaufen. Nein, Ja, schau, scheisse. jetzt sehen wir, Wie wo sieht's? er durchgelaufen ist. Ja, aber ist jetzt in die Richtung gelaufen oder ist in die Nein, scheiß da, Richtung gelaufen? so in die Richtung. Bist du sicher? Ja, 100 Pro. Schau doch Fußabdruck. Ja, eben. Bist du jetzt der Jäger von uns oder wie? Ja. Easy. Wenn du sagst, dass Ja, du siehst ja die durchgegangen bist. Fußabdrücke, die sie geben. Ja, Ja, aber aber- mir hat es ausgesehen, wir sind in die andere Richtung. Nein. Psst. Dabei ist es sicher Kilometer weiter, ey. Sneaky-Modus. Der andere schiesst auch viele Tiere. Ein Kojote. Ja, wir haben sicher hure viel vertrieben, weißt du? So beim Umeinander laufen. Jemand? Finden wir noch mal so einen Regenbogen am Boden? Wo? Ja, vielleicht finden wir noch Ah, einen. so hast du gemeint. Ich dachte, du hast noch einen gesehen. Wirf mal zurück, du hure Bauernkind. Ah, scheiße, Mann. Komm schon. Wir sind die Elite-Jägers. Nicht vor uns im Bär verrufft uns beide. Das war's. Die ganze Zeit. Ja, logischerweise lockst du auch einen Bären, also. Oder sonst halt anderes Viech, was auch immer. Ey, der Ton regt mich jetzt schon auf, ey. Muss einer furzen, ist gut. Easy. Gut gemacht. Danke. Jetzt habe ich falsche Spuren gelegt, weißt du, für die anderen. Ja. Oh, Spur. Da vorne Spuren. Ja. Vorsichtig. Da vorne sind zwei Spuren. Ja! Du gehst da rechts, ich links. Wir sind voll Spurenjäger. Hä? Hast du es gehört? Ja. Fuck, ich hänge im Aber Baum das, drin. ist, das ist so hinter uns rechts gewesen. Warum nicht zu den Spuren hingehen? Aha. Also wenn deine Fußabdrücke stimmen, dann müssen wir hier durchlaufen. Ja, bei mir in die Richtung. Ja, genau, wo jetzt du schaust. Warte, komm jetzt deine auch nochmal abchecken. Kann es auch nicht sicher sein. Ja, in die Richtung, wo du gehst. Und von dort ist auch der Ton gekommen. Ja. Oh, nice. Nice. Ich bin eine willige Weibchen oder eine geile Bock. Am Schluss fickt uns, ey. Er rammt uns von hinten. Nein. So dumm, Mann. Also ich habe die Waffe parat, gell? Also, Schmiss scheiß der hin. Kannst du mal ein bisschen glückeln? Nein. Ich glückle nicht mehr. Ja, warten wir auf die nächste Spur. Ja, wir warten. Jetzt ist wieder etwas gekommen. Nein, nicht gehört. Doch. So, in die Richtung, wo ich jetzt etwa schaue. 100 Pro. Es steht recht neben uns, wüsstest du. Ich bekomme Panik. Wow! Quickscoping. Oh. Was hast du? Aber ich glaube, es ist gut so, dass wir uns so langsam bewegen. Aha. Findest Da unten ist Wasser. Vielleicht ist er etwas trinken. du? Ein Meer, du Mongo. Da unten sind Flüsse. Ein Meer. Und Schau so- mal auf die Map. Ja, aber schau links ein bisschen. Jetzt Ja, so das wie ist so. halt Meer, wie so. Fluss. Kennst du nicht? Meerfluss. Nein, es ist so wie. Oh Mann. Etwas gesehen? Nein, ich hab's nur mal geschaut. Ich bin falsch. Wir laufen doch nicht zu einem Waffen dabei. Nein, die Richtung könnte schon stimmen. Wir müssen jetzt nur warten auf die nächsten. Wahrscheinlich sind wir völlig Spuren. falsch gelaufen wegen der Spuren. Nein, also so wie ich es gesehen habe. Ich hab gesagt, wir müssen in die andere Richtung. Nein. Ja, hast du ja gesehen, nachher in die Richtung, wo ich gesagt habe, haben wir ja mehr Spuren gefunden. Ja, vielleicht ist er auch raufgelaufen. Genius. Du siehst ja, wo die Fußspuren hinzeigen. Ja, aber weißt du, wie so ein scheiß Fußabdruck von so einem komischen einfach aussieht? Das Scheissdreck, du bist normal, du hast keine Ahnung. Doch, das checkst schon. Das checkst schon. Tschüss, jetzt der Vogel, mir scheißegal. Nein, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Nicht schießen. Nicht schießen. Ich hab's Gespür jetzt gerade. Ich spür's. Es kribbelt an meinem Arschloch. Nein. Merkst du langsam, wie der Bist du wieder innen dran gewesen, gell? Ja. Nicht mal mein Gewehrlauf reingedrückt hat. Nein. Schaust du mir links durch ab und ich mir rechts? Ich glaube, ich habe einen Fisch gesehen. Ein Fisch? Ein Fisch? Also ich habe das Gefühl, wir wollen mehr rechts. Oh, leck mir doch, ey. Wo diese? Ich kann eine halbe Stunde so crouchen, ey, oder geben echt mal Gummi und rushen die Wichser Oh sind in Mann. ihrem Spawn. Sie sind ja schneller als wir, gell? Nur dass du es weißt. Ja, und jetzt in einer scheiß Kugel, ey.